Der Glauben hat für mich in den letzten Jahren sehr viel an Bedeutung gewonnen, weil er mir unheimlich Kraft gibt im Alltag. Wenn man auf ihn vertraut, gehen viele Dinge leichter. I like to believe, God has a plan for everyone. Even in the worst moment of your life, God's planning something better for you. You just have to wait for it. God gives me faith when there is nothing I can believe in. God spüre ich. Wenn ich zum Beispiel arbeite und ich die Frage nicht beantworten kann, dann gibt er mir manchmal so eine Art Lösung. Gott hat mir eigentlich immer geholfen, wenn ich ihn gebraucht habe. Bóg ist dla mnie moim bezpieczeństwem, moją pewnością życia. Zawsze w jakiś sposób czułam, że nie jestem sama i nigdy nie stałam w takiej sytuacji, żebym musiała skakać z mostem. Gott ist gut. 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 Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!